Willkommen zu einem Video mit Felsenlyrik. Everything Counts war ein sehr früher Hit von Depeche Mode und gilt heute als ein klassischer Beitrag der 80er Jahre zum Synthpop und New Wave. Der Text ist eine recht zeitlose Kritik an der entfesselten Marktwirtschaft und ihrer rücksichtslosen Gewinnmaximierung. Das Lied darf also zweifelsohne zu einem linkspolitischen Teil des Spektrums gezählt werden. Während viele der bekannten Depeche Mode-Lieder eher eine existenzialistische und persönliche Sicht der Welt präsentieren, ist dies hier also mehr eine Anklageschrift gegen den Turbokapitalismus. Der Song erschien 1983 auf dem Album Construction Time Again und mutet damit recht visionär an, gemessen daran, dass es eigentlich unsere Gegenwart heute ist, die so beseelt ist von der Idee eines Banksters, von schmutzigen Kum-Kum-Geschäften und toxischen Wertpapieren, Briefkastenfirmen etc. Doch man muss sich erinnern, dass 1983 auch eine Ära war, die den Aufstieg der Yuppies markierte, der neurotischen Aktienbroker und Börsianer. Und gerade in Großbritannien war es eine Zeit der vollständigen Entfesselung des Thatcherismus, der damals für eine unternehmerische Gier und Korruption stand. Und das ist in Bezug auf Depeche Mode sicherlich ein interessanter Wendepunkt, denn die bunte Welt von Top of the Pops erwartete von der Band damals, dass sie brav irgendwelche Liebeslieder trällerten und dabei ein paar Knöpfe auf ihren Synthes drückten. Die Kapitalismuskritik war etwas, das man von der alten Bolschi-Garde erwartete, also Leuten wie Roger Waters von Pink Floyd. Das macht diesen Track zu einem interessanten Meilenstein der künstlerischen Reifung von Depeche Mode. Hier also die etwas grobschlächtige Übersetzung eines Texts, der sich im Original durchaus sehr rund anfühlt. Alles zählt. Der Handschlag besiegelt den Vertrag, doch von dem Vertrag gibt es keinen Rückzug. Der Wendepunkt einer Karriere, irgendwo in Korea, all das unaufrichtige Gehabe, die Sau rauslassen im Urlaub, doch der Vertrag weiter intakt. Das Diagramm an der Wand erzählt die ganze Geschichte. Erfasse das volle Bild. Sehe nur, wie Lug und Trug langsam die Macht nähren. Mit Vertrauen eingeflößt durch Sonnenbräune und Grinsen. Scheffelnde Hände, scheffeln wie es nur geht, am Ende immer nur für sich selbst. Es ist eine wetteifernde Welt und alles zählt in großen Beträgen. Das ist eine sehr holprige Übersetzung und ich hatte nicht vor, der Tage mit diesen paar Zeilen zu verbringen. Aber genau das wäre nötig, wollte man diese Rohübersetzung in ein echtes Gedicht auf Deutsch verwandeln. Denn das Original basiert auf einer staccato-artigen Verwendung von gereimten Schlüsselwörtern wie Contract, Turning Back, Korea, Fun Packed, Intact. Ich habe in letzter Folge davon gesprochen, dass Englisch als Gesangssprache eben diese irrwitzige Flexibilität besitzt, so dass David Gahan hier tatsächlich die beiden Begriffe Korea und Insincere so verbiegen kann, dass sie zu einem Reim werden, was sie ja eigentlich nicht sind. Solche Dinge wären in Deutsch sehr schwierig. Man müsste also beginnen, Satz für Satz die Wortwahl zu verändern, zugunsten von deutschen Ausdrücken, die mehr Reim und Zungenschlag fördern. Am Ende würde also nur der gemeinsame Sinngehalt mit dem Original bleiben. Es wäre aber eine sehr stark abgewandelte Übersetzung. In diesem Sinne, bis zum nächsten Mal.